So, jetzt tut es da einmal wieder. Gut, das ist Einmal wieder. Mobil voran machen, oder? Also, da machen wir jetzt. Oder ist der noch? Ja, noch etwas gerade so noch. Ja, wenn er mit dem. Ja, eigentlich nicht. Aber nur mit dem. Vielleicht guckst du es ja jetzt wieder mal. Ja, das ist das andere. Aber es wird immer grau zwischendurch. Das ist eigentlich unschön. Ja, ist ein bisschen beschissen. Das waren jetzt sicher 30 Sekunden gewesen, oder? Mindestens. Oder mindestens. Das ist eigentlich unschön. Aber qualitativ ist es jetzt schon besser, denke ich. Aber die grauen Dinge, die immer kommen. Jetzt hat sich's. Aber du bist jetzt in den mobilen Daten drin, oder? Ja. Aber ich habe vorhin geschaut, ich glaube 4G habe ich da schon. Das waren jetzt sicher 30 Sekunden gewesen, oder? Die feinen Schöckeli. Das ist geil. Komme ich da zur Weihnachten über? Da. Hallo. Ja, jetzt hoffe ich natürlich, dass das da hinten bei euch irgendwie so ein bisschen gut tönt. Ob man das sieht. Also es geht viel zu lang. Zu lang? Das sind mehr als 30 Sekunden. Schon. Ja gut, jetzt bin ich ja gerade vor der Kasse vorgelaufen. Im Prinzip, wenn sie jetzt dort sind, am Scannen und so. Was habe ich jetzt von da? Immer noch Bildaussetzer. Zum Teil mehr, zum Teil weniger. Aber die Qualität ist nicht schlecht. Ja, ich habe das einfach mal so getestet mit YouTube und Zeug und dann daheim und dann ist das eigentlich relativ cool gegangen und geschmeidig. Und ich dachte, so ist das eine relativ easy Lösung, weißt du? Ja, nein. Ohne mega Aufwand. Aber der Grau sehe ich immer, ja. Hoffentlich schaut überhaupt irgendwie niemand zu. Das ist schon recht cool, wenn es so durchgeht. Frage mich nochmal gut. Easy Lösung, weißt du? Ohne mega Aufwand. Ja, weißt du, ist ja die Frage, ich meine, die Leute, die stehen ja dort davor. Und dann, weißt du, läuft da noch ein bisschen Musik und der Fernseher ist einfach da und man sieht ein bisschen, wo sie sind, oder. Ja, das gute graue Ding. Ja, das ist schon nicht, das dürfte nicht drin sein. Und der hier sollte jetzt einfach guten Empfang haben. Ja, das habe ich das Gefühl, das ist schon das, wieso dass du jetzt das bessere Bild hast. Vorher ist ja das erste Mal, als du testet hast, ist das Bild relativ unscharf gewesen.